Hey zusammen und willkommen zu einem kleinen Let's Test. Und zwar von Guncraft, einem Spiel, wo jetzt im Moment, wo man kann runterladen in der Open Beta und ein bisschen spielen. Es ist von Exato Games. An PAX in Amerika, so Game-Messe, das erste Mal richtig auftreten. Und wie man hier sieht, sind die Server noch ziemlich verbuggt. Aber ja, also der eigentliche Sinn vom Spiel ist halt einfach so, einfach halt schießen, ballern, ist ja auch ein Ballergame. Und die Steuerungen sind ziemlich ähnlich wie zum Beispiel Battlefield. COD kenne ich nicht so. Aber Battlefield, kann ich sagen, ist ähnlich, COD glaube ich auch. Und irgendwie lecker das Ganze um. Aber es geht auch vor allem um das Prinzip, wenn ich es nachher nochmal herbringe, in einen richtigen Server zu kommen, zeige ich euch das dann auch noch. Aber es ist eigentlich, wie ihr seht, ziemlich ähnlich wie Minecraft aufbauen. Also ähnlich aufbauen. Vom Aussehen her, also abgesehen von der Textur, eigentlich gleich aufbauen. Und man kann jetzt so zum Beispiel eben, da ist gerade gekommen, B drücken. Und das geht jetzt nicht so gut, aber irgendwie. Ja, genau. Man kann hier eigentlich Sachen platzieren. Aber irgendwie will es halt gerade nicht funktionieren. Funktioniert halt nicht, aber auf jeden Fall, das kann man auch machen. Ich weiss gar nicht, vielleicht braucht es Bewegung vom Server, also je nach Einstellungen. Aber allgemein könnte man das. Und das ist ja eigentlich, ja, das wäre eigentlich einfach das Prinzip vom Spiel. Man kann schießen, man kann dann auch verschiedene Klassen haben. Dann, ja, das wäre ein Fail gewesen. Aber man kann dann auch zum Beispiel, glaub, 8 ist es. Ah, ich weiß doch nicht. Es gibt dann auch noch andere Waffen, die vorhin einmal funktioniert haben, aber jetzt nicht mehr funktionieren. Und das wäre jetzt eigentlich das Spielprinzip. Und ich versuche es jetzt nochmal auf einem Server, der geht. Hier sieht man gerade disconnected und dann bin ich gerade wieder zurück. Bis dann. So, hier bin ich jetzt wieder auf einem Server, der funktioniert. Unser Radar ist da gerade kaputt gemacht worden. Ganz genau kann ich noch nicht aussehen. Ich nehme jetzt mal die Default-Klasse. Wird jetzt erstmal direkt gekillt. Aber ja, was soll's. Auf jeden Fall, ihr seht, es hat eigentlich so ziemlich die ähnlichen Sachen wie in Minecraft. Der Server läuft jetzt recht gut, aber da. Hat mir der jetzt genommen oder? Nein, hat der andere auch genommen. Gut. Es ist alles sehr verlegt. Und ja, hier sieht man's. Ah, ich habe ihn zwar genommen. Yes. Und ja, ist eigentlich recht geil gemacht. Das Ganze könnte noch ein bisschen schneller gemacht sein. Also einfach, als einfach der Spielablauf ein bisschen schneller ist. So wie, sagen wir, wie Battlefield oder so. Aber allgemein finde ich es relativ geil. Und was auch noch eine spezielle Sache ist, im Vergleich zu den meisten anderen Games, also es ist ja ein Battlefield da, aber man kann nicht alles zerstören und hier kann man wirklich das meiste, wenn man drin schießt, geht's kaputt. So kann man das meiste zerstören. Und es hat, glaub ich, recht viele Waffen. Im Moment ist es nur Open Beta, man kann so nachher noch anders kaufen. Shit, muss nachher. Man kann so noch kaufen, für 10 Stutz, glaub ich. Genau. Man kann so noch für 10 Stutz kaufen, dann haben wir ein bisschen mehr Sachen. Man muss dann auch nicht mehr zahlen, wenn es jetzt in geilere Versionen kommt. Aber sonst ist der Unterschied eigentlich nicht so gross. Die Sounds sind aber ein bisschen. Also ab und zu tut es so wie Knister, also so machen. Oh, von wo? Ab und zu tönt es halt so, wenn man jetzt so macht. Vielleicht liegt es auch nur an meinem Headset, ich weiß nicht. Okay, das Game wäre fertig. Ich bin zweitschlechteste. Und ja, dann spiele ich das jetzt noch ein bisschen. Und wenn ich wieder drin bin, dann bin ich wieder da. Oh, sinnvoller Satz, bis dann. So, hier bin ich gerade beim Loading Screen und jetzt fährt das Spiel auch schon an. Und zuerst mal der da natürlich grad. Okay, der hat auch nicht so guten Ping. Oder so. Und jetzt schauen wir mal ein bisschen um, ob wir irgendwelche Leute finden dort. Okay, die treffe ich auch nicht von hier. Ah, doch. Ah. Schwierig gerade zu gehen im Battlefield jetzt immer von allein nachladen. Und das ist jetzt hier halt nicht so. Und darum muss man sich ein bisschen daran gewöhnen. Ah, da hat mich einer von. Ich finde, es macht recht Spaß, je nachdem, wenn es jemandem gefällt, mache ich dann auch Let's Play oder etwas. Und ja, vielleicht mache ich so, wenn niemand reagiert, je nachdem, wie gut es mir gefällt. Und ja, also mir würde sicher Spaß machen, Let's Play machen. Killcam ist schon gut gemacht und so. Und halt einfach die Maps sind ja recht geil. Finde ich. Warum haben die so lange, bis sie sterben? Das verstehe ich nicht. Noodle Play ist Achtung. Oh fuck, Radar wieder kaputt. Ah, der ist vorhin. Ja, aber ich bin jetzt nicht so gut oder so. Ich spiele es jetzt eigentlich ehrlich gesagt in der Aufnahme zum ersten Mal, vorher habe ich es noch nie gespielt. Gute Ausrede. Nein, ich habe es wirklich noch nie gespielt und ja. Ich finde, ich habe einfach das Video gesehen und ich finde, bis jetzt macht es recht Spaß. Und darum spiele ich das jetzt auch noch ein bisschen. Granate. Ah. Bis ich die Steuerungen ganz begriffen habe, probiere ich jetzt einfach mal ein bisschen mit dieser einen Waffe. Hier ist ein Heli. Haben wir gegeben, das habe ich gar nicht gewusst. Respawn geht nicht allzu lang, das ist sicher auch ein Vorteil gegenüber anderen Games. Und was natürlich wichtig ist, dass man immer ein bisschen am Säckel ist. Sonst wird man gerade weggefetzt. Kommt. So, weil gerade Server von Exato Games, also Guncraft Server, down sind gegangen, und ich nicht mehr darauf können spielen und denke, zeige ich euch jetzt noch kurz den Freebuild-Modus. Kann man einfach bauen, schlussendlich ist es ziemlich ähnlich wie Minecraft so zu bauen. Und man hat verschiedene Materialien, natürlich noch nicht so viel, aber das kann man auch nicht erwarten in der Open Beta. So. Stein. Zeige ich jetzt kurz alle Materialien, ist vielleicht ein bisschen langweilig, ich kann ja vorspulen statt Zeiten. Dann Brick. Concrete, also das ist alles etwas wie Beton, keine Ahnung. Und Stahl. Und man kann, glaub, also man kann ziemlich weit bauen. Also ich weiß nicht, ob man, je nachdem, ich habe einfach keine Ahnung, wenn ich ehrlich bin, man kann vielleicht Sachen, wenn man eigenen Server hat, Maps dort rein tun, kann sein, aber ich weiß es nicht. Und ja, es wäre sicher ziemlich cool. Hier hat man noch Fackeln. Laternen haben wir schon gehabt. Das ist Light Selling. Hier. Das ist eigentlich auch Laterne. Warte mal, schauen, der Lichtunterschied, ja, keine Ahnung. Ich glaub, Laterne ist ein bisschen heller, wenn ich mich nicht täusche. Aber es kommt ja auch nicht so drauf an. Dann haben wir noch Fackeln. Und die sind ja relativ hell. Und dann die, die ich vorhin gezeigt habe, sind einfach halt die, die man am Anfang hat. Aber da haben wir jetzt, ups, da haben wir noch ganz viele andere Sachen, zum Beispiel. Ich tue jetzt mal ein bisschen ändern. Und dann, sagen wir so. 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 Und so. Und Gras. Also. Gras. Und Gras natürlich wie im echten Leben auch. Wer hätte es anders erwartet, gibt so viel Licht ab wie eine Laterne. Das ist ja so, also wenn ihr in der Nacht im Dunkeln lauft, dann habt ihr so Grasbüschel vor euch, dann leuchtet ihr auch so. Also ziemlich extrem, also es blendet schon fast. Und darum ist das eine ziemlich logische Sache. Ich kann hier auch, wenn jetzt jemand Ironie nicht begreift, dann komme ich eigenhändig vor die Haustür. Kann man einen Baum bauen. Das war Fail gewesen. Dann kann ich zum Beispiel, sagen wir hier noch, okay, das ist noch failiger gewesen. Kann ich einen wunderschönen Baum, einen realistischen Baum machen. Ja, gerade wenn ich voraus schaue, vor meiner Haustür, sehe ich gerade so einen. Nein, eigentlich nicht, ist dunkel. Es leuchtet einfach die Grasbüschel überall. Hier kann man noch also so Fenster einbauen. Naja. Eine sehr sinnvolle Kreation hier. Ich kann die glatt auf den Server tun. Dann so Sachen, also Angaben, wo man her muss, so Rauch. Wenn wir jetzt etwas so darstellen, sagen wir, aus dem Chemie kommt der Rauch. Oder aus einem Schmine. Und dann sieht das so aus. Dekorativ. Dann kann man natürlich Flaggen machen, mal schauen. Hat sich Fences. Scheint nicht so, als hätte es Zäune oder etwas in dieser Art. Aber auf jeden Fall. Ja, jetzt haben wir natürlich. Genau. Das ist nachher Teppich oder so, also in Art Wolle. Hier kann man noch AI-Team, keine Ahnung, was das ist, das ist auch die, die vom Computer gesteuert sind und nicht von euch. Dann blaue Flaggen, kann man Flaggen platzieren, wenn es wird gehen. Aber irgendwie gerade nicht geht. Das kann nicht. Ah, man kann auch nur eine Flagge pro Karte platzieren, ist noch gescheit. So das Bücherregal sind keine Ahnung. Und das wäre es eigentlich so ziemlich gewesen mit dem Let's Show. Vielleicht mache ich noch ein paar andere in dieser Reihe. Also irgendwelche Games oder so, die ich sehe oder die ich denke, die sehen noch cool aus. Dann einfach kurz Let's Show, es muss ja nicht das Let's Play sein. Wenn eins jemandem gefällt, dann mache ich vielleicht auch ein Let's Play draus, wenn man so in Kommentare schreibt. Also ich meine, in die Kommentare, nicht unter Kommentare. Und mehr gibt's nicht zu sagen, das wär's gewesen. Bis zum nächsten Mal, wenn wir ein Let's Show machen oder ein Let's Play, und das wär's gewesen. Tschüss zusammen.